Ich habe es schon mit Lauder gemacht. Ich brauche wieder, dachte ich. Ich dachte, du bist der Beat. Du bist der Beat. Okay, ihr Lieben, legen wir los. Mixt von allem. Locker marschiert. Rock. Rock. Ihr hört ein bisschen Tempo. Rock. Rechen. Es wird knackig, oder? Yes. Alright. Knie hoch. Hör auf die Arme. Vier. Drei. Zwei noch. Step touch mit rechts. Roll die Schulter. Ride it down. Yes. Vier. Hör auf. Drei. Zwei. Halbe Arme. Sieh. Ein Lächeln. Vier. Drei. Zwei noch. Ein langer großer Acht. Neun. Sieh. Yes. Vier. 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 Drei. Sieh. Sieh. Schieb. Vor. Großer Schritt. Drei lang. Sehr schön. Noch vier, drei, zwei, noch. Fingst die Arme nach vorne, schieb vor. Krasse die Arme, zieh die Schultern tief. Spann den Bauch ab. Vier, singe nach der Seite. Rein und lang. Schieb, jetzt. Noch vier, drei, zwei, noch. Beide Arme, zwei, schieb. Jawohl. Noch vier, drei, zwei, noch. Singe nach oben, rein und lang. Lächeln. Noch vier, drei, zwei, noch. Zwei, zwei, alle Arme, hoch. Jawohl. Noch vier, drei, zwei, noch. Klopft die Arme, kreuzig. Klopft. Für vier, drei, sieh, setz rechts. Beide Arme, fünf, sieh, vor und zurück. Jawohl. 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 Schieb. Die Fiste links. Front. Front. Sehr gut. Noch vier, drei, zwei, noch. Ein Fiste rechts, einer links. Den Wechseln. Den Wechseln. Rein und lang. Sehr gut. Vier, drei, zwei, noch. March aus, fünf, acht. Arme bitte. Sieh. Yes. Tiefer. Tiefer. Vier. Vier. Komm, jetzt weiter. Fall. Schieb drauf. Jawohl. Schieb. Hopp. Sehr schön. Noch vier. Drei. Zwei noch. Die Arme, die Zeps. Hopp. Rackertür nach links und rechts. Dreh. Dreh. Auf der Busten der Säule. Schalt zur Seite. Jawohl. Höp. Höp. Nach vier noch. Drei. Zwei noch. Du fehlst in der Mitte. Vier. Drei. Zwei noch. Marsch out. Auf. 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 Mach diese Ziefer. Jawohl. Hopp. Nach vier. Drei. Zwei noch. Schließ die Beine. Marsch hier. Sehr gut. Komm, die Kamera geht es um. Marika am Kabel. Hopp. Sehr gut. Sag ihr wieder? Mach noch weiter. Gelegt nur. Jawohl. Hier. Gib mir ein bisschen. Rump. Rump. Rumpula. Jawohl. Sag ihr mal. Mehr. Low impact Oder high Skip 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 Und noch die Hand Spannbar mit Rollen, okay? Alright Skip Skip, good Noch vier Zwei noch Zwergel aus in die Auf Skip Low impact Oder high Öffne Pump Du entscheidest Low oder high Sehr gut Vier Drei Zwei Gib mir die Kick Drop Right Noch vier mehr Vier Threadle Auf die Auf Auf Yeah Vier mal näher Vier Drei Zwei Vier mal Kick Drop Kick Zwei Threadle Vier mal Kick Threadle Kick Drop Auf Aufpassen Zwei Threadle Gib mir die Kick Zeit Threadle Yes Kick vorwärts Threadle Threadle Hier Threadle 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 �� Threadle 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 H Lächeln, gewohnt, noch vier, drei, zwei noch, zwei, check ein Sport, tief, check, tief, die Nachte los, tief, check, ja, ja, tief, check, hoch, check, tief, ein letzter, Achtung, work, tief, zurück, vor, slow the heart, tief, zurück, vor, Tempo, down, track, du entscheidest, ganz klein hier, wenn du möchtest, oder? Ja, geht, go, die Bärby, down, drop, down, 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 aufpassen, get, check, die Bärby, 4 3 B permite Sehen Noch mal still Sehen Sie jeśli Alter Low oder Hain Sehen Komm, anfangen, der Kick. Komm. Smüttel. Lohna, Hand. Kickstern. Smüttel. Tiki, check. Tief, blöd, tief. Check. Ja. Komm, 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 komm. Komm, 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 komm. Smüttel. Tiki, side. Lohna, Hand. Tiki, check. Burpee. Tiki, check. Burpee. Simus, I am. Blank. Röne und. Schie. Wie geht's euch? Tiki, schie. Oder rein? Komm, Tiki. Schie. Ja. Viel mehr, viel mehr. Gleich, ja. Acht noch. Vier. Sechs. Zwei. Vier. Erziehung völlig daneben. Tiki. Sehr gern. Rund up. Следant. Schie. Willst du mehr? Scheren. Schie. Schieb. Juhu. Schieb. Loder. Hier. 3, 1, 4. Schieb. Achtung. Backlansch. Standlansch. Hüpp. Mit dem Bein oder Scherbe. 3, 1, aufpassen. Scherbe vor, zurück. Hup. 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 Scherbe. Hup. Noch mal. Scherbe. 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 Alles von vorne. Keep strong. Scherbe. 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 Scherbe z significantly. L important. Scherbe. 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 vorne, lunge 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 die gegen zwei zwei mal wieder weiter schnitz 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 T T T T T Schere T T T T Letzte Feinzeit vor. Zwei. Zwei. Vier. Zwei. Ganz. Vor. Zurück. Zwei. Vor. Vor. Zurück. Mit rechts. Letzt an. Schön ziehen. Zwei. Zurück. Bitt links. Hup. Letzt an. Links. Ab jetzt. Right. Halt. Take some front. Hup. Die linke Seite. Tief. Tief. Yes. Vor. Noch ein paar. Ja. Ja. Hup. Die linke Seite. Hup. Das war alles. Okay. Okay. Buhle. Hup. Tränen. Hup. Steig. Tränen. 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 Ja. Das war mir ein guter Auge. Was heute kommt. Schere, weiter zurück, gleich nach, vor, drei, nach rechts, nach links, nach links, nach links, und dann nach links, nach links, nach rechts, nach links, nach links, nach links, für Alle INS Никit gef talking, Berfee Check T Berfee Slide down Hier Quattro La Quattro Final Quattro Quattro Tief Eine Runde noch, Babi Für mich bitteschön Tief Auf Lachdaten oder Nichts Sonst machen wir noch fünf Stunden Oh Check Down Berfee Check Hier Hier wird die wichtig einreizen Seine Hopp Schirne Huch Schirne Schirne Zwei Schirne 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 Halt ein Schirne Tief Tief, Burpee, zwei Schenkel, Ups, sei klar, Zappen, Schweren, Zappen, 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 Zappen. Links, so, locker, marschieren, sehr gut, das ist gut, das ist gut, das ist gut, sehr gut, hier, stütz dich ab, halt gerade, hol dein Ferraband, Leute, locker, maschieren, locker, sehr gut, ihr kennt das alle, steigt in die Ferraband, locker, maschieren, lächeln, ich seh dich, ja, ein Löffel wie bei der Fabienne Hitschern, oh oh, Mundbiege nach oben, komm, gut, vier, vier, drei, wir starten, bisschen Quatsch, wechseln, gut, schön nach außen, Fußkanten, parallel, jetzt, schön fassen, gut, jawohl, lange Arme leichter, kurze Arme schwerer, Schieb, langer Oberzauber, zwei, nach rechts, höchst, zwei nach links, höchst, jawohl, noch, höchst, drei, sehr gut, Achtung, setz, rechts, rechts und links, höchst, schieb, kennt ihr alle, zwei, nach rechts, höchst, sehr gut, Achtung, auftatzen, zwei nach rechts, push, kratsch, höchst, acht und knapp links, höchst, zwei, push, sehr gut, rock, push, jawohl, sehr, sehr gut, nochmal, nochmal, rock, push, rock, push, lächst es mal, rock, push, rock, zulle, rauch, getup, rauch, auf, wie gesagt Fabi, schieb, aber es geht noch, drei, zwei, rock, rock, rise, jetzt, jetzt, drei, zwei push, rast, zwei, ja, push, okay, So, dann kann man es gleich fast einen Schritt als Schürf. Einer, okay. Riechen, schief. Ziem her. Hier für die Fabi. Acht für die Fabi. Acht für die Fabi. Bleibt hier für acht. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Wie geht hier noch? Vier. Drei. Zwei noch. Die Zwei ohne Kursch. Ohne. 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 So. Noch vier mehr. Okay. Noch vier. Acht. Neben. Sechs. Fünf. Okay, zwei. Vier. Nehmen wir das. Drei. Zwei. Mit den Zwei-Kursch. Hup. Zwei. Et. Zwei. Drei. Drei. Zwei. Die Leber. Pusha nach rechts. Drei. Drei. Schüsse nach dritten. Vier. Drei. Merci, draws. Pusha nach туда. Drei. Drei. ins Gefängnis, sehr gut, vier, drei, zwei, nach, vier, wechseln, auf links, ganz auf, komm, schieb nach Hause, schieb, jawohl, noch eine ganze Bewegung, vier, aufpassen, wenn wir jetzt wechseln, ganz auf, die Pusche mit rechts, auf, das ist klar, ist schon gut, klar, dann kann man arbeiten, vier, drei, und drücken, links, ganz auf, und schieb, fühlt ihr was, grob, weiter außen, ich sehe es auch, aus, willst du mal ganz, rechts, hoch, rechts, versuch mal, drei Ohren in der Luft, vier, drei, zwei, direkt bis hier, auf, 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 die Mitte tief und hoch, tief, hoch, mit meinen Beinen wechseln, Fabi, bist du wirklich? Ja, halte und push, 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 komm, ich bin mal, hüpp, mit dem Kopf, jawohl, so steht ja auch, so steht ja auch, hüpp, ja, jetzt müssen wir leider noch mal, für die Fabienne, schön, dann in den Trittatsch, hüpp, hit, start, mit rechts, rass, ich füge mich an, easy, acht, drei, wär, vائend, vier, vier, zwei, drei, Los, Pfizer, близ, impose, Kons aren't, prove, ja, ja, ich hab Joyce, replaced, Оng Mitch übernommen, épter, raz, Mit mal kurz zur Seite. Rüster. Push. Links. Push. Rock. Push. Einmal fügt mal die Push-Mill-Rechte. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Gleich rechts, ganz aus. Klein. Vier. Die Push-Mill-Links. Wie geht's? Auri, ne? Mir geht's super. Okay, mir auch. Achtung, ganz aus. Push. Geh da. Merkst du die Popo? Die Höhe geht hier von hoch. Ja. Nimm dein Terrain. Schön hier. Ein Schlauch. Ja. Ja. Ha. Jawohl. Elbungen am Körper. Kommt. Ja. Ja. Bizeps. Elbungen bleibt bei dir. Ja. Und fett sich schön nach Knie. Tief. Tief. Down. Down. Ein Wettbeck. So, ja. Rundschel. Zwei. A. Tief. Sehr gut. Down. A. Nach unten. Zurück. Zurück. Tief. Ganz easy. Da. Drei kurze Tiefen. Und. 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 Da. Und. Schön in den Bizeps. Spann ihn ab. Sieben unten. Sieben. Sieben. Nach vier. Drei. Zwei. Geh hoch. Sieben. Nach drei. Nach drei. Zwei. Wieder gut. Sieben. Sieben. Drei. Nach oben. So. Auf. Drei. Aus. Becken. Tief. Vier. In Wechsel. Rechts. Leider. Lass die Elbe am Körper. Schieben. Drei. So. Vier. Drei. Zehn. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Rüttet die Arme. So. Ab. So. Halte unten kurz. Rechts. Ausweiten mit der Ferrabant herauf. Jawohl. Sehr schön. Dein Ferrabant. Schön als hier. So. Richte den Oberkörper. Arme. Schultern tief. Vier. Drei. Ab. Ab und zwei. Nach hinten. Zieh. Ab. Zieh. Ab. Blau. Ab. Zieh nach unten. Vorher beim Kopf. Vor. Ab. Vor. Er. Blau. Ab. Blau. Nach hinten. Drei. Drei kurze. Sehr. Wenn du mehr willst, dann ist einfach Stoppeln. Geh. Nach vorne. Drei. Dra. Und schieb. Dra. Einmal hinten. Einmal vorne. Und schieb hoch. Vor. Hütteln. Schieb. Ein Lächeln. Ja. Hütteln. Noch vier mehr. Hütteln. Schieb nach oben. Vor. Hütteln. Jawohl. Vor. Langsamer nach hinten. Down. Hütteln. Stress. Und down. Zieh die Schultern. In die roten Taschen. Bauch ins Bett. Jawohl. Hütteln. Ganz schnell. Schieb nach oben. Hütteln. Jawohl. Ein schöner bisschen. Na auch nicht sitzen. Schultern zieht. Bauch ins Bett. Jawohl. Vier. Noch vier. Drei. Zwei. Einmal halbchen. Arme hoch. Hütteln. Vor. Vor. Knie. Und drüben. Ja. Lass acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Einmal halbchen. Halbchen. Lass. Lass uns hier auf. Okay. Komm. Knie. Und drüben. Ja. Da. Gleich unten. Für kurz. Kurz. Klar. Dein Terran nach der Seite. Push. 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 Tiefer. Kleiner. Für acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Nach. Halt. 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 Die Pferden. In Wechsel. Bleibt glatt. Tempo. Nur die Pferden. Jawohl. Schieb. Schieb. Abgehend. Tief. Tief. Jawohl. Spür die Oberschenkel. Schieb. Heben. Zwei. Öl. caster feu سے. Tief. Vier. Drei. Zwei. Hinzig. Letztes Mal push. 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 Vier. ein Top-up roll halte die Schultern tief halte die Arme greifen greifen die Jawa zieh die Schultern mit groß in die Hosen paschen yes beide tief die Jawa rechts und wechseln andere Richtung sehr, sehr gut schieben noch acht sieben sechs Fabi, bist du bereit? vier drei zwei schwing dein rechter Arm schwing ab warte, warte, warte ah rechts sehr schön sehr schön acht sieben fünf sechs fünf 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 vier fünf drei fünf zwei noch fünf fünf hirn zwei wie streck fünf tief rück marschier marschier tief rück und ganz selbst im Tempo tief hüpp hüpp acht fünf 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 check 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 front at ha Gibt es hier. Up. Sieben. Sechs. Gut. Vier. Bereit. 2 Achtung, mach dich bereit Pass auf 2 1 1 4 4 5 5 5 Damit du weißt woher das kommt, okay? Wir bauen weiter auf Machen wir das noch 2 Mal Letzte Mal Geh mir nieder Hüpf Is 4 3 2 Geh mir is und kam Achtung Achtung 4 3 Geh mir acht mehr auf 1 7 6 5 4 3 2 2 2 1 2 1 1 2 2 2 2 2 2 1 2 1 1 2 2 2 2 2 3 2 2 2 3 2 2 2 3 2 2 3 2 2 2 3 2 2 2 3 2 3 2 2 2 3 2 2 2 2 3 3 3 4 3 2 2 2 1 3 2 1 2 2 4 4 4 2 1 1 2 1 2 1 2 1 2 2 1 2 1 2 2 2 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 1 2 2 1 2 2 2 1 2 2 2 1 2 2 2 2 2 2 3 2 2 2 3 2 1 2 3 2 2 2 1 2 1 2 1 2 1 2 2 2 3 3 2 2 2 2 3 2 2 3 2 3 2 4 4 1 4 1 1 2 1 2 2 2 2 1 1 2 2 1 2 2 2 2 2 2 2 1 2 2 2 1 1 1 1 1 2 2 1 2 2 2 1 2 2 1 2 1 2 1 1 2 2 2 2 2 1 2 2 1 Hoppala, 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 wir sind bei der Tief und Spring, wir schlafen von vorne, Kick, machen wir das zweimal. Und dann, Kick, Stein, Elf, Zoll, Vögel, 2, Check, 2, Einwirken, 2, Check, Tief, Wirken, 3, Warn, Scherbe der Becken, Steig, Scherbe der Becken, Gezweichwort, Komm vor zu uns, Last side, I'm ready for check, jetzt kriegen wir es hin, oder? Check, B, Nochmal, Knee lift, 4, 3, 2, Jump, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Out. Und jetzt Pass auf, 4, 3, 2, 1, dann εκisaß, die Komçekенты, Tief und Vögel, Hier, nach vorne. Ich würde sagen, eine letzte Runde für heute. Eine letzte Runde für dich. Eine letzte für mich. There we go. Big drop. Out in stretcher. Big side. Out in. Zwei check. Eins, four. Der P. Zwei check. Eins, four. Der P. Side lunge. Schärfe der Wegmann. Seite. Und. Zwei check. Check. Beat. Komm in die Spur. Schönen. Knee lüft. 1. Knie höher. 4. 3. 2. Komm, komm, komm. 4. 2. 1. Tief. Aus. Dabbelfach. Tief. Die Lüste. Tief. Wink. Tief. Erholen. Langsamer. Atmen. Woo. Last one. Bleib bei mir der lange Rücken. Lange. Hände zurück. Handklecht nach oben. Kleine Wunsch. Füßen da. Ich warte auf dich. Schauen wir jetzt mal die Länge. Halte das. Und jetzt bleib deine Handklechten. Genau in dieser Position. Ich schieße mittel. Front. Up. Back. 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 Front. Lass die Arme gerne fest lassen. Up. And down. Up. And down. Up. Down. Up. Down. Raus. Up. Raus. Acht. And down. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Du hältst bitte hinten. Verkleinert hoch. Und ich wette jetzt nur, dass du hältst. Und ich stelle vier. Warte, bevor die auskommt, die Wechsel fallen ran zu. Halte das. Halte das. Komm mit mir. Oder eine Musik. Sieben. Millimeter. Komm, das geht noch. Millimeter. Für acht. Für sieben. Für sechs. Für fünf. Letzten vier. Letzten drei. Letzten zwei. Du stützt die Hände ab. Du rollst dich Wirbel für Wirbel hoch. Du nimmst deinen Schulterkreis zurück. Du schlappst dir bitte deine Kurzhanteln. Wir gehen in die zweite Runde. Hüftschmaler Stand. Schulterbreit. Schulterheben zurück. Wir heben an. Front. Front. Ich muss mich erst noch ein bisschen lauer machen hier. Weil es ist ja auch warm. Wir warten auch gut. Schade. Okay. Versuch was wert. Versuch was wert. Okay. Richtig kleines Lächeln. In vier, drei, drei, zwei, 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 zwei. Side. Front. Side. And down. One more time. Side. Front. Side. Das geht. Es kann. Side. Front. Side. And down. Sehr schön. Super gut. Lange weit. Ich gebe mir hier acht mehr. Isoliert in den Oberkörper. Sieben. Sechs. Fünf. Letzten vier. Letzten drei. Letzten zwei. Letzten zwei. Vier mehr. Drei. Glück. Und da. Drei. Das klingt schön. Letzten zwei. Barsche Seite. Bleib hier. Beide Hand sind in einer Hand. Länge drücken. Ich zeige es von der Seite. Schau mal hier. Du ziehst. Du lösst. Du ziehst. Und jetzt geht dein Blick leicht Richtung Ende. Du ziehst. Du lösst. Du ziehst. Du lösst. Du lösst. Du lösst. One more time. Ab wie viel Tempo kommt. Zieh. Lösst. Endenblick mit. Rotieren mit auf. Sehr schön. Bleiben wir mal. Bleiben in der Belastung. Für acht mehr. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Und. Halte bitte. Deine Knie beugen. Du wirst lange im Oberkörper. Du drehst dir auf. Die Schulter lebt sich bitte zurück. Piepen. Auf zwei. Nur rechts. Acht. Und ein. Und das soll jetzt was los sein. Geht auch nur mit einer. Wenn es so viel geht. So. Ab. Enden. Ab. In meinem Fall sind es vier Kilo. Das heißt, ich dürfte bei dir, wenn du zweifelst. Du hast auch eine reiche. Acht. Geh mir zehn. In ihr Tremdbusschen. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Geh mir heim. Tremdbusschen. Wir machen das Ganze. Drei Runden. Ab. So. Mach das zweimal mehr langsam. Und so. One more time. Kontrollier dich. Ab. Zwei. Acht. Sieben. Sechs. Das darf jetzt schwer werden. Vier. Drei. Zwei. Pass auf. Letzte Runde. Langsam. Komm in die Niese. Ab. Da. Kontrolliere deinen Ellenbogen. Bleib fixiert. Du holst die Kraft. Wirklich aus dem Liebsten. Und jetzt wird's knackig. Acht. Komm. Ab. Sieben. Sechs. Fünf. Bauch ist fest. Eben. Zwei noch. Bleib mit dem Kieb. Drei. Wechsel die Seite. Du stückst den Arm. Du folgst deinem Ellenbogen. Liste. Liste da. Zieh. Und zieh. Kau. Komm. Up. Down. Up. Down. Zieh. Ready? Last one. Wir gehen in die Finger und kommen. Zieh. Zieh. Sehr, sehr gut. Sehr, sehr schön. Zieh. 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 Ja, acht. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Bleib mit dem Kieb richtig langsam. Und zieh. Ready? Vier. Drei. Legge die Seite. Drei Runden. Zieh. Down. Drei Runden. Tief. Bleib hier tief in den Oberschenkeln. Den Nierzeiten nach außen. Jetzt. Double Speed Single. Up. Dein Ellenbogen fixiert die Bewegung aus dem Ellenbogen. Lenkt. Die Bewegung im Unterarm. Achtung, halbe Zettel. Hohe. Down. Up. Down. Mach das zweimal mehr. Ein bisschen. And down. One more time. Single. Up. Merkst du vielleicht noch viel mehr? Das eine Seite, welcher ist. Ei, ei, ei. Drei. Oh. Sie. Jetzt sind ja die Vierer hier. Die können kein Mensch mehr wieder. Ander Planets dabei. Spinner Tempo. Die letzte. Komm. Vier. Drei. Zwei. Zwei. Wuh. Kommt sie. Schnapp dir die Vierer. Hör. Schließ die Beine. Vier. Vier. Streck nach hinten. Vier. Du lösst. Noch mal. Vier. Streck. Vier. Vier. Relax. Vier. Vier. und sieh okay, bleib dabei ich gebe euch hier weil ich lieb in eine Entscheidungsmöglichkeit ja wir haben noch Bauch vor uns, ja du kennst unseren Kardioteil von heute wir dürfen entscheiden und ihr sagt, wir gehen gleich auf die Matte oder wir wiederholen noch einmal alles wer Zeit hat wer Atme hat, schreibt es uns in die Kommentare du hast noch 4 Minuten Zeit ansonsten darf ich der vierte Zeit ordentlich ab äh äh ich gebe hier Spindeltempo und wenn es geht bring mal den Oberkörper parallel zum Rudel arbeite hier wirklich auf den Trizeps arbeite kontinuiert schau mal Schultergelenk Ellenbogen weg Ellenbogen Schulter Schulter Ellenbogen Ellenbogen Schulter und jetzt ich glaube denen ist es egal ich glaube denen ist es egal ich schau auf die ganze Zeit aber es kommt links Sonja hat entschieden einmal alles Achtung Achtung Aber nur einmal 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 Ja Okay Einmal ist der Wicht Kommt auf wie du bleibst mit mir im Trizeps Komm ab und schieb und das bleibt mir Komm Arbeite mit mir Yes Anja geht gleich auf die Matte Noch mal Cardio 2 zu 1 8 7 6 5 4 3 2 Komm da gehen die letzte 8 7 6 Und was Eckchen heißt weiß ich jetzt nicht der Akku stand 4 4 3 2 Mach nichts Mach nichts 8 7 6 5 4 3 2 Achtung Licht auf Einmal die Hände hinweglegen Good Easy Roll Up Easy Roll Up Easy Roll Up Mark Mach Es ist nur weil ich ihn aufstecken musste damit ich das weiterlebe Es ist jetzt dann gleich zu kommen und ich habe deine Nummer nicht So ihr könnt nicht mehr abstimmen wir sehen euch nicht mehr Doch Doch Aber es ist entschieden 2 zu 1 Anja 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 ist in 2 Minuten Ok Yes Anja Der Wach ist es zu viel ist wieder am einfachbaren Stift halten wir die Alternative Ready 3 Du kannst anfangen 4 4 3 2 1 Kick vorwärts Kick vorwärts Hüpf Aude Bisschen langsamer wie vorherseite Tief Aude Aude 2 2 Tief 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 Jetzt verstehe ich. Genieße! Gib mir acht mehr. Ich wollte noch ein bisschen gehen. Vier, drei, zwei, jetzt starten wir nochmal. Vier, zwei, eins, tief, acht, tief. Letztes Mal. Vier, zwei, eins, Up. Und jetzt schon hier. Tief. Up. Tief. Gib mir mal! Ihr dürft euch die Matte holen, ihr dürft fest gehen. Ihr dürft einmal auf die Matte tief gehen. Ganz easy! Das kommt für dich, Anja! Langer Rücken! Einfach fein nach dem Langer Rücken! Genießen! Ich glaube, Sie müssen noch etwa 20 Minuten bauen, weil Party bedeutet Zero Down! Easy, roll up! Mach up, non mal! Easy, roll up! Langer Rücken! Easy, roll up! Easy, roll up! Prom, prom, warm up! Roll up! Mach das den Doppel in den Tempo! Mach! Weißt euch was? Die Mama hat auch noch ein paar Bausteine für euch! Ah, ihr habt schlecht geht, von daher... Mach mir hier einfach noch ein bisschen weiter! So, ja! Acht! Sieben! Sechs! Fünf! Vier! Drei! Zwei noch! Ein letztes Mal! Du bleibst bitte oben! Gib mir den rechten Arm! Right, left, put! Guck! Zu deinen Händen! Wasch hier! Wenn du mehr bist, geht das auch weiter vorne! Spann jetzt mal bewusst den Bauch an! Dein Bauchnabel fest an der Wirbelsäule! Und du gibst ganz viel Gas! Komm! Ganz schnell! Ganz schnell! Bleib dabei! Für acht! Sieben! Sechs! Fünf! Vier! Drei! Zwei! Langsam! Wasch hier! Wasch hier! Und jetzt immer dein Blick, dein Kind ein bisschen höher zur Decke! Bleib dran! Bleib dran! Also während ich im Erdgeschoss wohne, krampe die unter dir wach! Komm! Dranbleiben! Ab! Vier! Drei! Zwei! Zwei! Halte Tempo! Mein Lieblings Bub év advent Univant Univant! Komm ressinn! Deine Brüste lies ein anderer Handels! Okay! Das ist super! Vier! Drei! Zwei! Dunkelstiel! Juhu! Guck! Du hörst die Nieren! Vier, drei, zwei, halbe. Die Drone down. Hände an den Hinterkopf. Die Crunch up. Up, tief, zurück, gleich zur Vorhung. Tief, Vorhung. Streck jetzt bitte deinen rechten Spot. Erlängst, hinten, tief, jetzt bitte ran. Ja. Streck, die gehen mit euch. Immer eine Stufe tiefer. Die macht sich ohne, dass ich was sage, die weiß, was ich tun soll. Als er sagt, die geht, dass du hier mit der einen Sturm auf die Marat auf. Ja. Und dann wieder schnitt zu nahe. Streck. Streck. Es ist praktisch, dass wir zu zweit sind. Ich werde es in meinen verschiedenen Gruppen zeigen können. Wir streiten uns immer wieder leichter machen. Tief, acht, streck. Sieben. Wolltest du mal, ich sage, ich soll nicht lügen? Sech. Streck. Fünf. Fünf. Da ist es war mal eine Erziehung. Vier. Drei. Tres. Weine. Tres. Letzter Mal. Geht das gerne, ich nehme an die Ferne. Acht. Vier. Drei. Zwei. Ich finde wieder das halbe Ferne. Fünf. Jetzt geht es gleich. Wenn du mehr willst, nimmst du die Rotation hier einfach mit der Stu. Gehst du mit dem nebenen Elf um, geht nach rechts hin. Jetzt geht es auch mit der Hand, wenn du kleiner rutschiert bist. Und wenn du noch mehr willst, vergehst du hier mit ein bisschen, ein ganz klein wenig, die schräge. Das ist doch ein bisschen hervorragend. Stimmt. Tief. Sech. Lass dich zu klein oder groß. Such dir deinen Level auf. Vier. Bereit. Weiter. Die letzten Wiederholungen. Halbes Tempo. Hilf. Kommst wieder hin wie gerade du hältst. Stell deine Beine ab. Hier. Easy Crunch. Dreierfluss. Ab. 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 Zurück. Noch mal. Zwei. Acht mehr. Deine Schulter sollte sich ganz zur Zeit hier oben. Wir machen das Ganze gleich auf die andere Seite. Deine Schulter. Vier und mehr. Zurück noch mal. Dre. Zurück noch mal. Vier. Ein letzter. Zwei Rhythmus, wir starten erneut. Up and down. Up and down. Streck ein linkes Bein, wenn du möchtest. Nur streck. Oder hin. Kontrollieren. Up. Schieb. Sieben. Deine Länderwirbelsäule. Immer. Kontrollieren in einer neutralen Position. Vier mehr. Up and down. Drei mehr. Zwei mehr. Der letzte. Up. Vielleicht nie dazu. Up and streck. Up and streck. Up and streck. Gleicher weit. Up and streck. Drei. Come on. Du weißt, was kommt. Spann den Bauch an. Lass die Ellbogen außen. Streck. Und jetzt. Spann den Bauch an. Drei. Sieben. Sechs. Fünf. Drei. Drei. Zwei. Achtung reine. Spann den Bauch. Und auch hier. Wenn du jetzt möchtest. Dein Ellbogen. Rotieren. Gewöhne. Anniere Begehung. Aber lass die Ellenbogen auf. Du rotierst aus. Und du sollst. Streck. Schieb. Streck. Schieb. Streck. Schieb. Doppel. Schieb. Ab. Sieben. Drei. Also eigentlich sind wir sechsten. Wenn wir sagen, klauen. Aber so genau. Niemals sehe ich hier nicht. Dann machen wir es nicht. Vier. Drei. Zwei noch. Vielleicht zwei Wiederholungen. Zwei wieder. Drei. Nochmal. Streck. Nochmal. Du kommst langsam wieder in die Gerade. Auf. Zwei Seiten. Läner. Stell ab. Rechte Arm zur Seite. Lecher fliegt weg auf. Und rief dich zu mir. Mein Elm muss leicht geöffnet. Ich bringe direkt in die Seite. Gleich in die Züge ein. Zwei. Streck. Zieb. Wir machen auf jeder Seite. Drei mal Abschiedervolumen. Wenn du jetzt mehr willst. Beide vier. Acht. Streck. Sieben. Streck. Sechs. Streck. Fünf. Du musst nicht mit dir mitgehen. Du kannst eher fahren. Ein bisschen tiefer bleiben. Die letzten zwei. Das letzte Mal. Die letzten acht. Der will nicht gestreckt bleiben. Wirklich außer Seiten hier. Wenn du eher ein bisschen in den Blick Richtung Elm um bist. Letzter. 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 Allerletztes Mal. Du löst auf. Die schützt voll. Du schiebst dich hoch. Du machst einen Schlenker ran. Du darfst dich nochmal ablegen. Vorderer Arm wieder raus. Beide Beine gestreckt. Streck. Die Augen spart. Ran. Und lass. Zieh. Und lass. Zieh. Läng. Zieh. Läng. Werden beide Knie. Ja. Streck. Sieben. Streck. Sechs. Streck. Fünf. Komm, komm. Komm, komm. Vier. Streck. Drei. Streck. Zwei. Streck. Letzte Mal. Letzte Runde. Lange Beine. Keep Smile. Sieben. Außer Körper. Sein. Ganz ohne Druck. Dein vorderer Arm. Zeig die Handdecke zur Decke. Dann hast du nämlich keine Chance, die davon abzustellen. Vier. Drei. Sehr schön. Zwei noch. Zurück. Also jetzt zieh. Zieh. Länge. Lege mich ab. Einmal auf den Bauch. Sehr schön. Einmal die Unterarmee aufgestimmt. Sehr schön. Einmal die Schulter zurückgezogen. Wunderbar. Gut. Popo, die los. Vamos. Ja. Wer noch mehr will, okay. Die Schenke macht schon. Knie erheben. Und ich will jetzt nicht ziehen. Ich will die Knie. Tempten. Und wieder lift. Das Land sind zwei Rhythmus. Komm in. Tast. Lift it up. Du wirst es das jetzt im unteren Bauchbereich spüren. T. Lift it up. T. Lift it up. T. Tief. Anna. Mehr nicht. Mehr nicht. Tief. Tief. Lift it up. Tief. Lift it up. Komm, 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 komm. Tief. Lift it up. Tief. Lift it up. Mach das bitte nur noch zweimal mit. Nur noch zweimal, komm, das geht. Tief. Halt it up. Halt it up. Und wieder up. Tief. Tief. Noch mal. Release. Tief. Lift it up. Tief. Lift it up. Least my head to the feet. Und get die Hände up. Keep the lunge from through. Release. Tief. Roll up. Einmal länger. Einmal runter. Die Füße noch einmal nach vorne. So, du darfst dich hier einmal über deine Hände fallen lassen. Einmal drunter. Okay. Letztes 10 Minuten. So, fertig noch. Okay, nochmal 10 Minuten lang. Tief. And the other thing drop up. Ready? Links. High step. Ready? Up. Links. Up. Right. Up. Left. Last time. Tief. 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 Bleib dabei. Sehr, sehr gut. Sehr gut. Ab. Sieben. Sechs. Und wenn du möchtest, legst du mir bitte den Oberkörper ab. Jetzt wird es unangenehm für den unteren Bauch bereit. Pass auf, nur ein rechtes Bein. Achtmal. Schau mal, dass du da bist. Sieben. Sechs. Fünf. Vier. Drei. Zwei. Die andere Seite. Acht. Sieben. Sechs. Fünf. Hier pass auf, die vierte Kombination. Fahre die Knie zur Brust. Jetzt. Streck vor. Sieben. Streck vor. Sechs. Und der letzte lässt deine Füße wieder abstellen. Okay? Letzten. Vier. Drei. Zwei noch. Letzte Mal. Stell die Füße ab. Easy roll up auf. Vier. Vier. Drei. Zwei. Wieder tief. Vier. Drei. Und weil wir dreimal. Heute können wir alles machen. Machen wir das auch dreimal. Schieb. Letzte Mal. Zwei. Du räufst die Flüchtehände an den Hinterkopf. Und zieh die Knie nach oben, rechts und links zu weg. Acht, sieben, sechs, fünf, vier, du darfst ab hier den Oberkörper gerne wieder ablegen. Drei noch, Achtung, nur dein rechtes Bein. Vier, drei, zwei, Achtung, voll legt. Vier, drei, Achtung, beide Knie, fünf, sieben, jetzt darfst du knackig werden. Vier, drei, Leute, zwei, letzte Runde. Zwei noch, der letzte schneller. Vier, die Fidola auf vier, jawohl. Allerletzte Runde. Ich zeige euch immer jetzt, weil es die letzte Runde ist. Jetzt noch die kleine Variation. Zweimal ab. Letzte. Schauen wir mal, zwei, drei Lütchen. Alles, okay? Okay, wenn du an den Hinterkopf kommst, zwei, ein, nach oben. Sieb, hoch. Jetzt mehr, wenn du schaust. Acht, sieb, sieb. Wenn du jetzt die E-Topfstüche jetzt für die Dichang von Vollgang. Die Letzte. Acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, drei, vier. Wenn du hier mehr willst, dann die Arme nach vorne. Vier, drei, zwei, nur links. Hacker. Acht, sieben, sechs, fünf, vier, drei, zwei, die Knie zur Brust. Sieb, mehr mehr, aber streck die Arme. Sieben, streck. Sieben, sechs, streck. Fünf, streck. Vier, streck. Gerade, streck. Voi, streck. Der letzte stellt ab. Aus. Lanke. Mach dich klar. Zweierrhythmus. Oder. Und Leute. Die letzten. Aus. Okay, ich will das nur noch einmal, dafür gleich jetzt hier, nur halt, entweder klein, einfach nur halt, nur halt, nur halt, nur halt, überhalten, lösen auf, macht es hier einmal und die Beine nachgehen. Gut. Übung zum Entspannung, eine Übung zum Nachdenken, eine Übung nicht zu gehen. Ellbogen abgestürzt. Schließe jetzt bitte bewusst deine Augen. Konzentriere dich bewusst darauf, dass deine Schultern zurückgehen. Wenn es zu viel wird, geh bitte auf die Knie. Dein rechter Fuß, dein richter Fuß. Stützposition Plank. Zwei Minuten laufen. Das ist jetzt deine Endspurt. Ich möchte, dass du dich wirklich mal ganz bewusst auf deinen Körper konzentriert. Auf die Länge im Rücken, auf die Spannung im Bauch. Und denk mal für einen Moment an etwas ganz, ganz, ganz Schönes. An Tiramisu. An Schokoladen. Was lasst du da? Jeder hat so was Schönes, ja. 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 Ja, mit du. Vielleicht an deinen Mann, an deine Frau. Einen Glucki holen. Mal den, deinen Glucki holen, das ist auch okay. Ja, und dann ist schon die erste Minute los. Und ich helfe dir jetzt für die letzten 60 Sekunden. Du hältst das hoch und du schaffst das. Da bin ich mir ganz sicher. Lass dabei, komm. Konzentriere dich nochmal, ziehe die Schulterblätter zurück. Jetzt sind ich nur noch 45 Sekunden lang jetzt. Komm, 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 komm. Keiner gibt mir auf. Keiner gibt auf. Dafür wer jetzt in der falschen Zeit hält. Es sind nämlich nur noch 30 Sekunden und ich helfe die Schulter. Und jetzt war ich nicht zu. Jetzt zum Beispiel an eine geile Stunde, wo wir alle wieder zusammen sind. Das ist doch mal schön, oder? Okay. Okay, ich helfe dir. Jetzt. Hier, drei. Komm ein kleines bisschen bis zum Vorspringen und depressionen. Super, guys! Easy roll. Easy roll, da. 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 Easy roll. Einmal noch, bleib hier. Geh nach vorne. Mach dich rumpfen. Mach dich lassen. Mach dich rumpfen. Mach dich lassen. Mach dich rumpfen. Schlecht die 10 Spitzen auf. Schlecht dich lang im Schiff. In, top. Reifen. Kleine Spitze gehen nach vorne. Lass dich hier einmal aushängen. Bleib hier. Oberkörperdopper. 4, 3, von der Lenz der Bissäule beginne. Roller. Schulterkreis zurück. Atem rücker hinten aus. Easy roll down. Lass dich hängen. Easy roll up. Schulterkreis. Über die Seite. Atme ein. Atme ein. Nach vorne. Öffne die Lege nach. Zieh dich in die Seite. Wie weit? Über vorne schwingt. Atme auch in die Richtung. Über vorne schwingt. Lange. Schwingt die Beine. Schwingt die Beine. Atme noch einmal tief ein. Noch einmal tief aus. Ein letztes Mal. Wir müssen sagen, Punktladung, Punktköln. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht. Wir haben das auf jeden Fall. Bitte in uns. Nichts, wie ich kann das sagen. Platz, Platz, Platz. Macht es wohl. Bye. Schönes Wochenende noch. Tschüss. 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 Tschüss.